Hallihallo, willkommen in Tschechien, genauer gesagt in Frimberg am Lipno-Stausee und ja, die erste größere Ausfahrt mit meinem neuen Moped. Und wie ihr seht, ich bin gestern ordentlich durch den Regen gekommen, 530 Kilometer Regen. Aber heute soll es trocken bleiben. Der Weg führt mich heute in die Nähe von Wien zu Freunden. Dann geht es an die Wachau und dann in die Nähe der Salzburger Seen. Ja, starten wir mal den zweiten Tag. Das wird eine Weile dauern. Ja, ich habe gerade beim Tanken noch richtig Glück gehabt, weil der große Tanklaster ist da und während der nachfüllt, kann nicht getankt werden. Und deshalb ist die Tankstelle nach mir gesperrt worden. Also nochmal Schwein gehabt. Und jetzt geht's über ein paar schöne Straßen entlang am Lipno-Stausee in Richtung Österreich und österreichische Grenze. Ja, und auf dem Weg dorthin, vielleicht ein bisschen zum Hintergrund. Ich habe ja schon gesagt, das ist die erste große Tour mit dem neuen Moped. Ich habe einfach in 4 Tagen ein paar Kilometer drauf gefahren, um die erste Inspektion machen zu können. Und jetzt geht's mal 2 Wochen auf eine größere Tour. Ja, hier ist Vonbad. Ja, ist wirklich ein nettes Örtchen hier. Ja, und jetzt verlassen wir Frimburg. Ja, es ist sehr schade, dass ich gestern, ich meine, da war nicht viel aufzunehmen. Autobahn ist langweilig, aber der Teil durch den Bayerischen Wald und Böhmerwald ist schon sehr, sehr schön. Aber ich bin nur durch Regen und Nebel gefahren. Da war nichts zu sehen und ich war durch und durch klitschenass. Aber ich muss sagen, meine Gepäckrollen, und das hat sich alles als trocken erwiesen, das ist super. Und über Nacht ist mein Anzug auch getrocknet. Der hat den Regen auch ganz gut abgehalten. Also kann es jetzt in den Tag gehen. Ihr seht da, der Stausee. Ja, ich habe mich bei meiner neuen Reisemaschine für die CF Moto 450 entschieden. Hauptgrund ist, sie ist viel leichter. Ich bin vorher noch eine Panamerika von Harley gefahren. Ich bin ja eigentlich schon immer mit Harley unterwegs gewesen, auch Honda. Die großen Adventure-Tourer sind einfach zu schwer. Ich habe viele Mopeds Test gefahren. Ja, die engere Wahl ist dann zwischen der KTM und der geblieben. Und naja, ihr wisst, was in den letzten Jahren mit KTM los war. Und das ist auch immer noch eine unsichere Sache. Und deshalb ist es die CF Moto geworden. Und bisher, muss ich sagen, bin ich beeindruckt. Sie ist leicht. Ich komme mit Gepäck auf knapp über 200 Kilo. Damit kann man auch mal ins leichte Gelände oder auch über Schotter und mal ein paar andere Pisten fahren. Das habe ich jetzt diesmal nicht vor. Das mache ich in meiner nächsten größeren Tour. Ja, und hier ist die Staumauer. Und so wie es aussieht, fahren wir jetzt über die auch drüber. Ich weiß nicht, ob ihr das erkennen könnt, aber hinten auf dem Camper steht: Ich war noch nicht überall, aber es steht auf meiner Liste. Ja, das könnte so ein bisschen auch mein Motto sein. Und da fällt mir ein, ich habe mein Moped übrigens jetzt auch getauft. Und sie heißt Europa, weil ich habe sie gekauft, um eben Europa mit dem Motorrad zu erkunden. Und von daher dachte ich, das ist ein passender Name.
Es ist ja eine Göttin, spiegelt aber auch den europäischen Gedanken wider. Das fand ich eigentlich ganz gut und deshalb fahre ich auf der Europa durch die Gegend. Nachdem ich beim M&M Market ein paar Dinge für den täglichen Gebrauch eingekauft habe und wie immer in der Nähe der Grenze befinden sich ja hier in Tschechien so die ein oder anderen Beauty-Salons und da kannst du Nägel machen und es gibt natürlich Gartenzwerge und alles Mögliche. Jetzt sind wir an der tschechisch-österreichischen Grenze. Ja, und nicht wundern, den Rest des Videos bespreche ich aus dem Off, wie man so schön sagt. Der Hintergrund ist, dass das neue Mikro habe ich mit dem Handy verbunden, um die Tonspur aufzuzeichnen, aber das hat nicht so gut funktioniert, wie ich mir erhofft habe. Und von daher machen wir das jetzt einfach so. Ja, und in Österreich, wie soll es so sein? Die Tourismusbehörde hat wahrscheinlich direkt nach der ersten Kurve, nach der Grenze, die Kühe dorthin gestellt, um das österreichische Panorama darzustellen. Ja, und jetzt sind wir schon an der Donau. Hier mache ich jetzt eine kleine Pause und dann geht es weiter in Richtung Wachauer Nase. Dort ist eine Fähre und dort wollte ich eigentlich übersetzen. Angekommen bei der Fähre, bei der Wachauer Nase. Die Fähre fuhr nicht. Wahrscheinlich zu viel Wasser in der Donau und der Regen hat mich auch wieder eingeholt. War aber nicht schlimm, etwas flussabwärts war die nächste Brücke. Nachdem ich ein paar Tage bei meinen Freunden in der Nähe von Wien verbracht habe, kam die Planänderung, weil Salzburger Land war vollkommen unter Wasser. Dann habe ich beschlossen, über die Wachau in Richtung Tschechien zu fahren. Ja, und in der Wachau habe ich mir den Stift Göttweig angeschaut und habe mir die leckeren Marillenknödel schmecken lassen. Dann noch ein kleiner Ausflug in Richtung Burg Ackstein. Das ist eine sehenswerte Burg direkt über der Donau. Am Abend hatte ich nochmal einen schönen Blick auf den Stift Göttweig von meinem Hotel aus. Ich habe in Mautern an der Donau übernachtet. Dort bin ich auch abends in Heurigen gegangen. Das ist bei uns die Straußenwirtschaft. Ja, also in der Wachau gut essen und trinken kann man da. Von dort aus ging es immer Richtung Norden und es hat immer wieder geregnet, deshalb auch keine Aufnahmen beim Fahren. Jetzt bin ich in Kutna Hora. Das ist eine Stadt östlich von Prag angekommen. Man sieht schon von Weitem, wenn man in die Stadt fährt, es gibt sehr viele Kirchen und herausragend ist der gotische Dom der Heiligen Barbara. Der sieht so ein bisschen aus wie Notre Dame in klein. Weshalb ich aber eigentlich in den Ort gefahren bin, ist das sogenannte Sedlec Osarium. Man kann auch nach der Skelettkirche in Kutna Hora im Internet suchen. Dort sind ganz viele menschliche Knochen und die wurden genutzt, um einen Lüster zu bauen und Pyramiden. Sieht schon irgendwie gruselig aus, aber ist auch wieder faszinierend. Entstanden ist das Ganze, weil die Friedhöfe überfüllt waren wegen Kriegsopfern und der Pest. Da hat man dann sozusagen früher solche Beinhäuser angelegt. Also ich fand es spannend. Kutna Hora ist eine sehr schöne Stadt, kann man durchaus empfehlen. Alle Versuche, den Regen zu umfahren, waren umsonst. Im Erzgebirge hat mich der Vollwaschgang erwischt. Auf dem Weg nach Weimar hat sich es dann alles wieder aufgeklärt und als ich dann dort war sozusagen fürs Sightseeing ist die Sonne wieder rausgekommen. Ich habe Weimar besucht, ich habe gedacht, ich besuche mal Goethe und Schiller und schauen wir mal Weimar an, denn da war ich auch noch nie. Und ich war extremst überrascht, weil es ist ein sehr schönes Städtchen. Das Goethe-Haus ist wirklich eindrucksvoll. Man kann halt sehen, wie er gewohnt hat. Seine Farbenlehre wurde dort herausgestellt und dass er eigentlich sich als Naturwissenschaftler und nicht als Dichter gefühlt hat. Und sein Arbeitszimmer war zu sehen und auch das Schlafzimmer, wo er schlussendlich gestorben ist. Was mich in Weimar besonders beeindruckt hat, war der Park an der Ilm, der bis in die Innenstadt hineinreicht. Und wenn man dann in den Park hineinläuft, ist man sozusagen aus der Stadt raus und es ist ganz großflächig angelegt.
einfach wunderbar. Man ist sozusagen mitten in der Natur und ist doch noch in der Stadt. Also das ist wirklich sehenswert. Natürlich findet man im Park auch Goethes Gartenhaus, wo er sich wohl auch viel aufgehalten hat und seine naturwissenschaftlichen Untersuchungen, Pflanzen und Steine und alles Mögliche untersucht hat. Da das Wetter nur noch schlechter vorhergesagt war, habe ich beschlossen, direkt von Weimar nach Hause zu fahren, aber vorher schön in Weimar noch den Abend zu genießen, denn da war das Wetter noch gut. Und am nächsten Tag haben mich wieder 400 Kilometer Vollwaschgang erreicht. War aber trotzdem ein schöner Trip. Bis zum nächsten Video. Ride safe!